Mond. Viele halten das Lied »Der Mond ist aufgegangen« für eine schlichte Kinderweise. Dabei ist der Text »Mann herstrophen« nicht nur anrührend, sondern tiefsinnig, ja philosophisch. Wie diese Zeilen über den Trabanten, der uns niemals seine Rückseite offenbart. Seht ihr den Mond dort stehen? Er ist nur halb zu sehen und ist doch voll und ganz. So sind wohl manche Sachen, die wir getrost belachen, weil unsere Augen sie nicht sehen.